Von außen betrachtet ist die Verbindung von Audi mit dem FC Bayern zunächst die Verbindung zweier starker Marken. Seit ich aber bei Audi bin, erlebe ich die Zusammenarbeit mit dem FC Bayern als mehr als nur die Verbindung zweier großer Namen. Mehr als nur ein Sponsoring-Engagement. Es ist eine echte Partnerschaft. Aus Leidenschaft. Was aber verbindet einen Fußballverein mit einem Automobilhersteller? Natürlich könnte man sagen, beide streben danach, der Beste seiner Klasse zu sein. Beide haben starke Wurzeln der Geschichte. Und beide waren schon immer zukunftsorientiert. Was unsere Partnerschaft ausmacht? Ganz einfach. Wir sind ein Team. Wir begegnen uns auf Augenhöhe. Mit Respekt und mit Verständnis. Weil wir nur so Dinge erreichen können, die sonst unerreichbar erscheinen. Der FC Bayern kann nur als Team gewinnen. Und wir als Unternehmen können nur erfolgreich sein, wenn wir gemeinsam auf das Erreichen unserer Ziele hinarbeiten. Was macht aber erfolgreiches Teamwork aus? In meinem Job beschäftige ich mich mit Zusammenarbeit, Motivation, Teambuilding und Leadership. Und ich freue mich, dass ich jetzt genau darüber mit Oliver Kahn sprechen kann. Oh, hier war ich auch schon länger nicht mehr. Okay. Ja? Du, aber das ist jetzt schon so das Innerste bei euch, oder? Das ist schon was ganz Besonderes, oder? Ja, es ist fast schon, man soll den Begriff ja nicht so verwenden, aber es ist fast ein bisschen was Heiliges hier. Ne? Hier sind die Spieler natürlich in ihrer Konzentrationsphase. Hier wirkt der Trainer auch noch mal ein. Ich schaue jetzt gerade immer dahin, weil da war nämlich mein Platz früher. Hast du da gesessen? Und da kommen natürlich sofort Erinnerungen. Was fühlst du dann, wenn du jetzt hier drin stehst? Ist das so kribbeln? Ein bisschen schon, ja. Vermisst du es? Nein. Okay. Nein, absolut nicht. Ich habe ja 2008 aufgehört und war eigentlich nach 20 Jahren dann fast schon ein bisschen froh, dass es dann irgendwann mal vorbei ist. Aber ich bin ja da gesessen und was mir sofort wieder einfällt, ist das Wort Routine. Ja, solche Routinen, wie man sie ja dann als Hochleistungssportler erlernt, die geben einem Sicherheit. Sicherheit, ne? Schon was Wertvolles, was du damals aus der Zeit mitgenommen hast, jetzt in deinem Managerleben, Ich kann vieles mitnehmen, aber manches auch überhaupt nicht. Also da muss man dann schon ein bisschen vorsichtig sein. Ja. Die Führung eines Fußballteams, das ist so ein bisschen auch der Hauptunterschied. Ne? Da kenne ich jeden, da kann ich auf jeden Einzelnen eingehen, was natürlich super ist. Ja, genau. Und das kann ich natürlich, je größer Teams werden, wird es dann immer schwieriger. Ja, klar. Auf der anderen Seite, jeder hat ja irgendwo so ein Kernteam. Also auch wenn du jetzt, bei mir sind ein paar tausend Mitarbeiter, aber ich habe ja trotzdem auch das ganz enge Team, der direkte Führungskreis. Und da würde ich das ähnlich sehen. Da kann ich mittlerweile auch einschätzen. Also bei dem muss ich so pieksen, damit was passiert. Oder da muss ich mal Luft rausnehmen. Oder auch mal, so im Sinne Achtsamkeit. Ne? Du musst ja auch ein bisschen auf die Leute aufpassen. Mal sagen, jetzt mach mal einen Schritt langsamer. Oder geh mal 2 Tage raus und entspann dich wieder. Weil du lebst ja schon permanent in dieser absoluten Anspannung, Höchstleistung zu bringen. Im Sport, wir jetzt in den Aufgaben, die wir da zu bewältigen haben. Und auf der anderen Seite, du brauchst ja für dich selbst irgendwann auch noch mal dieses mal loslassen, abspannen. Und in diesem Konflikt, Spannung, Entspannung musst du ja die ganze Zeit irgendwie agieren. Ja, ich habe das ja oft erlebt. Ich habe das ja erlebt, als ich damals zum FC Bayern gekommen bin. Ein paar Jahre später gab es dann 2 Champions League Gruppenphasen. Das heißt, wir haben nur noch gespielt. Und An- und Entspannung war nicht mehr hinzubekommen. Und dann spielst du Nationalmannschaft, dann spielst du Bayern München, klar, Bundesliga, Champions League, Pokal. Und überall kannst du nicht mit Durchschnitt, geht nicht, kommst du nicht durch. Du musst ja überall High Performance. Ja. Und da kann dir dann mal ganz schnell zu viel werden. Und ein guter Coach, ein guter Trainer, und ich hatte ja viele Jahre Ottmar Hitzfeld, der hat es erkannt. Okay. Der ist dann zu mir gekommen und hat gesagt, du, Oliver, geh mal Golf spielen. Geh mal nach Hause. Ja, geh mal 3 Tage, entspann dich. Aber cool, oder? Ja, und dann kommst du wieder zurück und dann bist du wieder Wie hast du dann darauf reagiert? Hast du dann, weil ich meine, du bist ja auch so, wie ich das erlebe. Schlechtem Gewissen erstmal. Ja, genau, das hätte ich genau erwartet. Ja, weil soll ich das wirklich machen? Jetzt? Soll ich das wirklich machen, Trainer? Nein, aber ihm hat man vertraut. Aber das gibt's halt, wie gesagt, das kann man natürlich in so einem kleineren Team, bekommt man das hin. Was mich mal interessieren würde, wenn man jetzt so ein Unternehmen hat mit, weiß ich nicht, 50.000 Mitarbeitern, ja, wie bringst du denn die Message, gut, an alle ist schwer, aber wie bringst du da eine Message durch so ein großes Unternehmen durch? Was gibt's? Die gleiche Challenge hast du dann ja demnächst auch vor dir als Vorstand. Ne? Du musst als Vorstandsvorsitzender dann auch... Aber wir haben ja nur um die 1.000.
Ja, aber eigentlich sind nicht alle Fans für dich dann auch noch irgendwie, wo du eine Message rüberbringen musst? Also ich glaube, man muss es dann irgendwie kaskadieren, ne? Weil du kannst natürlich, du kannst nicht alle mit der gleichen Intensität und ja auch nicht alle mit der gleichen Detailtiefe erreichen. Das ist, glaube ich, einfach unmöglich. Das muss man realistisch sehen. Aber du kannst dir natürlich schon verschiedene Mechaniken und verschiedene Medien, weil durch Corona haben wir ja auch jetzt vieles experimentiert, viel mehr Digitalisierung geübt. Wir haben jetzt gerade letzte Woche ein Audi Business Summit gemacht. Da kommen all meine Märkte, also normalerweise in Nicht-Corona-Zeiten kämen all meine Märkte aus der ganzen Welt, jeweils so die Geschäftsführer und so. Und wir hätten eine weltweite Konferenz. Klar, war dieses Jahr nicht. Jetzt haben wir uns überlegt, wie können wir das in einem digitalen Format rüberbringen, aber trotzdem irgendwie, weißt du, das Wir-Gefühl, dieses Miteinander über so eine Distanz hinzubekommen. Und das hat eigentlich toll funktioniert, aber man muss das üben. Und für mich ist, ich glaube, die Menschen merken schnell, ob du das wirklich ernst meinst, ob du wirklich empathisch da bist, ob du da wirklich was rüberbringen willst, vermitteln willst. Oder ob du einfach nur was machst. Ja, oder einfach nur was erzählst. Ja. Aber bist du der Meinung, dass man digital, wir haben auch viele Meetings gehabt, digital und so weiter, aber trotzdem ist der direkte Kontakt mit den Menschen einfach, das ist einfach unersetzbar. Ja. Mir fehlt das auch. Ne? Du hast deine Mannschaft in der Welt sitzen. Ich habe einen kleinen Teil eigentlich in Ingolstadt und der Rest ist wirklich in der Welt verteilt. Und ja, das vermisst du dann schon, weil du weißt, die kämpfen, die geben alles, um da jetzt die Performance hochzuhalten und trotzdem ein gutes Ergebnis reinzufahren. Und du kannst irgendwie nicht dabei sein. Du kannst nicht vor Ort ein Zeichen setzen, ey, ich bin bei euch. Ne? Aber es muss ja weitergehen. Es geht. Und ich fand es einfacher bei Teams, die ich schon kenne, wo man vorher schon viel Kontakt hatte und so, geht das jetzt mit dem Digitalen ganz gut. Nicht ewig, aber es geht jetzt eine Zeit lang. Ja, schwer ist es, wenn du neue Beziehungen aufbauen musst. Ja, wir haben Cybertraining gemacht. Ne? Das heißt, die Jungs durften irgendwann gar nicht mehr trainieren. Nach Corona, totaler Lockdown, kein Training mehr. Und dann Cybertraining, das heißt, der Coach hat die Übungen vorgemacht, oder dann die Jungs konnten es dann sehen zu Hause. Und dann haben die trainiert. Zu Hause mitmachen. Ja, aber das muss super funktioniert haben. Ne? Also es gibt schon immer wieder Alternativen. Sorry, ich bin ja das erste Mal jetzt hier drin. Ja? Aber wie muss ich mir das vorstellen? Die sitzen dann alle hier und warten drauf und dann sagt einer so, Jungs, auf geht's. Und dann, also ihr lauft dann einfach los und sagt so, Jungs, auf geht's. Ja, so individuell halt. Jeder ist dann in sich versunken und hier geht's dann raus. Okay. Ja? Das ist der berühmte Tunnel, durch den die Mannschaft endlich wieder im Tunnel. Jetzt bist du wieder da. Wie fühlt sich das an? Das ist ja kein Tunnel, das ist ja hier, das sieht man, die Allianz Arena ist natürlich State of the Art, absolut. Dann kommt natürlich der Moment der Wahrheit. Das ist der Moment, wo dir dann als Spieler auch wirklich, wo du Gänsehaut bekommst. Wenn du jetzt rauskommst und siehst auf einmal 75.000, das ist schon außergewöhnlich. Wahnsinn. Deswegen wird man Fußballspieler. Das ist ein besonderer Moment. Nur Moment, das ist die Emotion. Im Moment kommen die Jungs halt raus und keine Zuschauer sind da. Oh, das ist echt hart. Okay, aber das heißt ja für euch nochmal so als Team ganz andere Herausforderungen, die alle so zu motivieren. Weil wenn dir dieses Moment fehlt, ich kann mir das jetzt ja nur in Ansätzen vorstellen, aber wenn dir dieses Moment fehlt, trotzdem so in der Anspannung hier rauszulaufen und loszuarbeiten, das ist ja, ich meine, jetzt mal ehrlich, ne? Also selbst ohne Publikum ist das hier schon ganz großes Kino. Ne? Ja, das überwältigt mich schon. Aber stell dir vor, du spielst jetzt hier gegen, was weiß ich, Borussia Dortmund und sind keine Zuschauer da. Das ist natürlich, da blutet einem das Fußballherz. Und wie die Mannschaft das, ich habe es ja vorhin gesagt, wie sie das angenommen hat, das spricht einfach für, was sagt ihr immer so schön, High Performer, die dann auch andere Quellen der Motivation für sich finden, die einfach Spaß an diesem Spiel haben und Spaß daran haben, immer auch ein Stück besser werden zu wollen. In so einer Fußballmannschaft, wir haben ja viele Spieler aus ganz unterschiedlichen Regionen, sehr divers, wie man ja sagen würde. Das heißt, wir haben viele Einflüsse, die uns natürlich auch besser machen, unterschiedliche Charaktere. Ist ja bei euch auch so. Wie geht ihr damit um? Wie managt ihr dann so ein Team mit so vielen unterschiedlichen Kulturen auch? Also Diversity ist ja, bei uns wird ja schnell Diversity nur als Gender Diversity gesehen. Ja? Und da muss man fairerweise sagen, da haben wir in der Automobilbranche schon noch ein bisschen was zu tun. Also ich habe jetzt 20 Jahre plus dabei und ich habe schon in vielen Boardrooms gesessen, wo halt nur Männer sitzen, wo ich dann die einzige Frau war. Also an dem Thema, glaube ich, ist noch viel zu tun. Aber diese Internationalität, die ist natürlich da. Und gerade bei mir in einem Vertriebsteam, wie gesagt, die sitzen in der Welt verteilt. Die wenigsten sitzen eigentlich in Deutschland. Und das ist schon toll zu sehen. Aber es heißt natürlich auch, du musst dich total darauf einstellen, weil in jedem Land, in jedem Kulturkontext verkaufst du Autos auch anders. Das klingt jetzt vielleicht ein bisschen dumm, aber es ist so. Ja? Und du musst dich anders auf Kunden einstellen. Und
Bei einer Marke ist es halt auch so, wir wollen natürlich eine global konsistente Marke haben, die soll auch überall gleich wiedererkennbar sein. Aber du musst die natürlich auch immer in diesen Kulturkontext setzen. Und das ist bei dem Team das Gleiche. Du musst halt schon auf die verschiedenen Kulturräume eingehen und unterschiedlich führen. Wir sind natürlich schon, in so einem Unternehmen bist du natürlich schon anders in so ein Team aufgegleist. Du hast eigentlich traditionell wirklich Hierarchiestufen, mit denen du irgendwie arbeiten musst. Und mir fällt das dann auch manchmal schwer, weil ich bin vom Typ her, ich mag das nicht so hierarchiegebunden haben. Ich mag mit allen zusammenarbeiten, ich mag gute Teams zusammenstellen. Und das ist ja auch euer Geheimnis. Das Team muss nachher funktionieren. Und das heißt, du musst ganz unterschiedliche Fähigkeiten, unterschiedliche Erfahrungen, unterschiedliche Hintergründe, Nationalitäten, aber alle eben in ein Team zusammenbringen. Und diese wirklich diversen Teams, das sind eigentlich die Teams, die am stärksten performen können. Weil jeder bringt was anderes mit rein. Das sind alles in sich starke Charaktere, aber jeder kommt mit einem anderen Background, jeder kommt mit einer anderen Kultur, mit einem anderen Erfahrungswissen und das macht es dann eigentlich aus. Und wenn du das gut kuratierst, so würde ich es mal nennen, dann hast du eigentlich gewonnen, weil dann hast du das stärkste Team, was du in der Summe bekommen kannst. Ja, ich kann mich noch gut erinnern, als ich jetzt dann vor einem Jahr gekommen bin, auch zum FC Bayern und habe ja vorher viel so mit jungen Unternehmen zu tun, selbst Unternehmen auch gegründet und mit viel Teams. Du warst in der Start-up-Szene drin, ne? Auch, ja. Und dann, auch, dann natürlich auch immer mit Teams zusammengearbeitet, wo Hierarchie nicht, die hat man nicht so gemerkt. Natürlich muss zum Schluss einer Entscheidung treffen, aber letztendlich war Hierarchie für mich persönlich jetzt nichts mehr Wichtiges. Und dann kommst du zum FC Bayern und alles sehr, 120 Jahre alt und da habe ich das dann wieder gespürt, auch diese Hierarchien. Und, änderst du das jetzt? Durchbrichst du das? Weil ich meine, du bist ja auch so ein Stück weit ein Neuanfang jetzt oder eine Weiterentwicklung vom FCB. Ich bin davon überzeugt, dass Hierarchien schädlich sein können, gerade wenn es dann irgendwann darum geht, auch mal, oder anders ausgedrückt, es gibt so viel Wissen bei den Mitarbeitern. Wissen, was bei den Mitarbeitern liegt, was dann in irgendwelchen Hierarchiestufen versickert. Speaking up, sage ich immer. Man muss die Leute auch dazu animieren, hey, wenn euch was... Genau, du musst den Raum geben, die Möglichkeit geben, auch teilzuhaben. Und das ist schon etwas, was mir persönlich sehr wichtig ist, weil diese Erfahrung habe ich eben gemacht, dass starre Hierarchien im Grunde alles extrem verlangsamen und man nicht wirklich... Aber so einfach ist es jetzt auch nicht, oder? Ich meine, es klingt ja jetzt ein bisschen so, ja komm, jetzt dann ich rede mal mit jedem und so, aber wahrscheinlich so leicht ist es ja nicht. Mir geht es oft so, manchmal, die Leute reagieren fast ein bisschen verschreckt. Ja? Ich bin jemand, ich greife zum Handy und rufe den an, wo ich glaube, dass der jetzt weiß, das, was ich wissen will. Ja? Und manche Mitarbeiter sind dann auch erstmal einen Moment verschreckt, so wie jetzt ruft der Vorstand an. Ja? Das habe ich auch. Ich finde, das muss einem bewusst sein, weil du willst ja nicht verschrecken. Du willst ja eigentlich ein total positives Zeichen setzen und sagen, mir ist deine Meinung wichtig. Du hast eine Expertise, die jetzt für mich wahnsinnig wichtig in meiner Entscheidungsfindung ist. Aber das heißt natürlich auch, dass du musst ja deine Rolle immer wieder bewusst sein, die du da hast und wie Menschen damit umgehen können. Man muss den Menschen Zeit lassen und wir sprechen ja auch immer von Veränderung. Ich glaube, man muss ja auch erklären, warum lohnt es sich denn für den einen oder anderen Mitarbeiter? Warum lohnt sich denn Veränderung für ihn selbst? Und wir haben jetzt beim FC Bayern unter meiner Verantwortung auch ein Projekt ins Leben gerufen. Das heißt Ahead. Das ist ein Strategieprojekt, wo wir uns einfach die Frage stellen, ja, was sind denn die Erfolgsfaktoren der Zukunft? Sind das noch die gleichen, wie sie aktuell sind? Oder die Erfolgsfaktoren der Vergangenheit? Kann man die einfach so in die Zukunft übertragen? Aber das setzt natürlich schon, darauf wollte ich hinaus, das setzt natürlich bei dem einen oder anderen Mitarbeiter dann schon so, oh, was bedeutet das jetzt und was bedeutet das für mich? Und deswegen ist es mir sehr wichtig, in so einem Prozess auch versuchen, immer wieder die Leute auch mitzunehmen, damit sie verstehen, damit sie auch das Gefühl bekommen, ja, natürlich profitieren wir da davon, wenn wir diesen Change-Prozess jetzt angehen. Aber was sagst du den Menschen an? Warum müssen die sich verändern? Was wird anders? Weil, jetzt mal ehrlich, Corona, glaubst du, das wird wieder hier so voll wie vorher? Ja, das ist natürlich auch eine Frage, die man stellen muss. Wird das gleich wieder so sein oder wird auch das nicht eine gewisse Zeit brauchen? Also, müsst ihr ein anderes also ihr sagt mir, an mir. Wir sagen Vorsprung durch Technik. Und Vorsprung durch Technik steht für Audi seit 50 Jahren. Es gibt ganz wenige Marken, die über 50 Jahre ihren gleichen Claim, ihren gleichen, ich würde es mal so Guiding Spirit haben, wo es hingeht. Und als ich letztes Jahr zu Audi gekommen bin, haben mich viele gefragt,
was jetzt mit dem Claim? Behältst du den? Ändert ihr den? Ihr müsstet den doch jetzt irgendwie noch mal neu machen. Ich habe gesagt, nein, weil das ist ja ein Anspruch, den wir haben. Warum solltet ihr neu machen? Ja, einfach mal was Neues zu machen. Man muss mal was ändern. Man muss aufgrund jüngster Vergangenheit vielleicht ein paar Dinge ganz anders machen, neu aufsetzen. Und ich finde, für uns ist Vorsprung durch Technik ist eine Haltung, ist ein Anspruch. Und den willst du nie aufgeben. Du willst deine Ambitionen ja nie aufgeben. Du hast deine Ambitionen auch nie aufgegeben. Aber du musst natürlich darüber nachdenken, was bedeutet Vorsprung. Und in der Vergangenheit war Vorsprung, weißt du, so, wir kommen aus einer Generation, wo man Autoquartett gespielt hat. Schneller, höher, weiter. Ja, das hat funktioniert. Das kann heute Vorsprung nicht mehr sein. Heute geht es darum, Technologie zu entwickeln, die natürlich einen Vorsprung ermöglicht, aber in einen Vorsprung, der auch den Menschen was bedeutet, der einen Beitrag leistet, der auch einen Beitrag an die Gesellschaft leistet. Also denk an CO2, denk an das ganze Umweltthema. Wir wollen da ja aktiv gestalten und aktiv unseren Beitrag dazu leisten, dass individuelle Mobilität, dass man sich nach wie vor einfach ins Auto setzen kann und ohne schlechten Gewissen damit unterwegs sein kann. Und so muss ich Vorsprung, das bleibt Vorsprung durch Technik, aber Vorsprung, was bedeutet Vorsprung, muss ich neu definieren. Und das ist ja auch genau ein Punkt für dieses Projekt Ahead. Ahead heißt ja vorwärts, nach vorne denken. Was bedeutet denn mir san mir jetzt in diesem kommenden Jahrzehnt? Und ich glaube, wir sind gut oder wir tun gut daran, uns eben mit unseren Mitarbeitern, mit allen zusammen mal Gedanken darüber zu machen, was bedeutet das? Was geben wir auch der Gesellschaft eigentlich als Fußballverein in diesem kommenden Jahrzehnt zurück? Und das sind viele Gedanken, wo ich auch schon festgestellt habe bei unseren Leuten, das macht denen ja auch Spaß. Ja, man kann mitgestalten, man kann wirklich Zukunft gestalten. Und das ist kreativ, wir haben ja zusammen jetzt einen tollen Schritt gemacht. Wir haben ja eure Spieler jetzt, dich inklusive, ja mit E-Trons ausgestattet und nicht mehr mit dem typischen Klischee, dass jeder nur noch irgendwie große Boliden fährt. Und ich habe ja am Anfang gedacht, wir haben ja ein paar Mal darüber gesprochen, das wird wahrscheinlich schwierig. Ne? Die werden schon sagen, ich will da eigentlich was anderes fahren. Und wir haben ja jetzt vor kurzem die Fahrzeugübergabe gemacht und ich war schon begeistert, wie eure Spieler darauf reagiert haben. Weil so Müller zum Beispiel, der war total interessiert, hat das gar nicht erwartet, dass ein Elektrofahrzeug so fährt, so performen kann. Den habe ich aus dem e-tron gar nicht mehr rausgekriegt, als wir da das Fahrradtraining gemacht haben. Und was mich begeistert hat, ist eigentlich, dass man gemerkt hat, denen war das nicht egal. Die wollten auch einen Beitrag in diesen Fortschritt, in diesen, was du auch beschreibst, dieses Vorankommen, neu definieren, Zukunft zu gestalten. Und diese Generation, das ist ja eine ganz besondere Generation. Das muss man schon ehrlich sagen, diese Fußballergeneration, wie die verantwortungsvoll mit Themen umgehen. Man hat es jetzt auch in der Corona-Krise gesehen. Ich glaube an Joshua Kimmich und Leon Goretzka, die ja dann sofort auch Geld geraced haben, Geld versucht haben aufzutreiben für bestimmte Themen rund um Corona. Und wenn man allerdings in die bisschen älteren Generationen, ich weiß gar nicht, gehöre ich da schon dazu wahrscheinlich. Das kannst du jetzt selber entscheiden, da sage ich jetzt nichts. Ja, da gibt es natürlich schon eine gewisse Skepsis. Ist klar, da ist man so gewohnt, oh, hier halt die PS und dann, wenn man dann in ein Elektroauto sitzt, das ist zunächst mal dann schon eine Umstellung. Und letztendlich ist es immer das Wort Verantwortung. Und Offenheit, und ich kann mich, ja genau, und wenn ich mich jetzt noch weiterhin in irgendwelche, was weiß ich, Benzin verbrauchenden Autos hole, kriege ich auch Ärger mit meinen Kindern. Das merkt man dann, die stehen auf einmal da, hey, was soll das? Ja. Und ich glaube, das sind gesellschaftliche Entwicklungen, die sind jetzt im Gang. Und das braucht natürlich Zeit, aber ich kann mir gut vorstellen, irgendwann wird es keine Benzinautos mehr geben. Ja, und ihr müsst ja ein Teil ihr müsst ja diese Haltung auch ausdrücken. Ist das jetzt gut für euch oder nicht gut für euch? Das ist gut für uns, weil weil wir sind überzeugt, wir haben uns da klar committed, wir haben eine klare Roadmap, wie wir jetzt bis zum Jahr 2025 insgesamt 30 elektrifizierte Audis auf die Straße bringen, neue Modelle. Davon sind 20 reine Elektroautos. Und wir investieren da Milliarden in diese Innovationsthemen. Also das ist schon echt ein ernstes Commitment, dass wir da unseren Beitrag leisten wollen. Und für mich das Schöne auch, ich meine, das sind jetzt logischerweise gerade keine leichten Zeiten, auch finanziell für alle keine leichten Zeiten. Und wir halten trotzdem an dieser Roadmap fest, ja, weil Klimaschutz erlaubt einfach keinen Aufschub. Du kannst jetzt nicht mal ein Jahr aussetzen. Wir müssen jetzt aktiv sein, müssen jetzt was tun. Da dürfen wir keine Zeit verlieren. Übrigens auch ein Riesenthema bei uns. Auch ein Riesenthema in dem Projekt, von dem ich gerade gesprochen habe, ist das Thema Nachhaltigkeit. Ja, klar. Ja, gerade so ein Fußballverein, wir müssen uns natürlich Gedanken machen, ja, was wir auch sehr, sehr intensiv tun, ja, wenn man sieht, hier, ja, das braucht alles Strom. Dann hast du hier natürlich viele Leute, die hier hoffentlich bald wieder hier anreisen zum Start. Das heißt, nachhaltig die Allianz Arena nachhaltig aufzustellen, das ist ein ganz großes Thema. Aber ihr habt ja schon mal 40 Ladesäulen von uns. Also Strom tanken könnt ihr schon mal für die E-Trons. Ich fahre jeden Morgen immer in die Garage, bei uns in die Garage rein und da ist sie.
Und du hast dich dann gewöhnt, oder? Ja, natürlich. Ich weiß ja, du hast noch gefragt, wie... Ich brauche nur noch eine, aber es ist nur unter uns. Ich bräuchte noch eine zu Hause. Kriegen wir auch. Sehr gut. Sehr gut. Lösen für viele Kunden, dann werden wir das auch für dich lösen. Ja. Super. Sag mal, jetzt stehen wir hier an der Trainerbank, oder? Da sitzen die Trainer. So, Genau, Trainer und Spieler. Aber jetzt, warum bist du eigentlich nie Trainer geworden? Hat das eigentlich nicht jeder erwartet von dir, nach deiner Karriere zu sagen, jetzt mache ich den Trainer? Aber, juckt dich das? Nein, das Leben hat auch noch andere Sachen zu bieten. Ich habe 2008 aufgehört und endlich konnte ich meinen Tag selbst einteilen. Da war sie dahin mit der Routine durchgetaktet. Nach 20 Jahren Golf spielen, wann ich will, Urlaub, Reisen, Ausschlafen. Was ein Leben. Boah, war Sag das mal. langweilig. nach so 6 Monaten und dann habe ich ja schon immer in meinem Hinterkopf gehabt, das Unternehmerische hat mich immer interessiert und da stellt man natürlich schnell fest, da fehlt es noch an den ein oder anderen Ecken und habe dann überlegt, fängst wieder an zu studieren. Also lebenslanges Lernen, oder? Ja, das sowieso. Das, ist ja was, das was mich war auch damals noch begeistert. nicht so, glaube ich, in den Köpfen drin. Ich glaube, heute ist uns das ja klarer, dass im Grunde das, was wir heute lernen, schon wieder übermorgen vergessen ist und wir uns ja permanent auch entwickeln müssen, ist halt so, in so einer Zeit leben wir mal. Das sind ja schon große Herausforderungen. Jetzt sind wir beide nicht mehr die ganz, ganz Jungen. Das da noch mal zu... Ja, okay, ich schon, du nicht, aber... okay, aber es ist ja schon was anderes, als wenn du mit 20 so einen Perspektivenwechsel machst oder wenn du den jetzt noch mal machst. Ich liebe aber Herausforderungen. Und ich glaube, das ist auch etwas was nie nachlässt. Und ich habe es ja gesagt, 2008 dann aufgehört, dann MBA gemacht, studiert, dann so die ersten unternehmerischen Erfahrungen gemacht und dann Unternehmen gegründet mit Partnern zusammen. Mal hier auf die Nase gefallen, was ja auch nicht ganz unwichtig ist. Wie bist du dann damit umgegangen? Weil Niederlagen, das ist ja für uns auch schwierig. Es passieren ja mal Dinge, die laufen halt nicht so, wie man es geplant hat und gehen dann mal fürchterlich in die... Ja, aber nichts ist man gewohnter als Sportler, wie dass man Niederlagen erleidet. Aber es macht sich besser, oder? Nee, es macht es überhaupt nicht besser. Und ich werde ja häufig gefragt, was hast du jetzt so aus, oder was war die Niederlage, wo du am meisten gelernt hast? Also ich kann nur sagen, wenn es geht, sollten wir Niederlagen vermeiden. Weil ich habe im Sport ganz brutale erlebt. Also in der Champions League darf man nicht sagen bei Bayern, das Datum darf man auch nicht nennen. Wir haben das Champions League-Finale verloren, etwas unglücklich gegen Manchester United. Das war die Mutter aller Niederlagen. Hier beim Aber FC Bayern. trotzdem, aber es geht ja weiter und es ist Teil eurer Geschichte. Aber auf was ich hinaus will, ist, man muss aufpassen. Man darf nicht, sage ich mal, diesem Bias erliegen, dass man aus allen Niederlagen oder allen Rückschlägen immer etwas lernen kann. Weil ich bin davon überzeugt, am meisten lernen wir aus unseren Erfolgen. Da lernen wir nämlich, wie es geht. Niederlagen, es wird immer heute so getan, ja, das ist so ganz toll und wichtig und so ein bisschen amerikanisiert. Ja. Wenn es geht, sollen wir schauen, dass wir sie nicht erleiden. Und wenn ja, dann überlegen wir, okay, was soll mir das sagen? Aber nicht überanalysieren. Und dann geht's weiter. Da wir lieber die Kraft nach vorne und dann auch wieder die Zukunft neu gestalten. Ja. Du jetzt, also Trainerbank nicht, habe ich verstanden. Aber dann ist das ja hier für dich Tabuzone. Weil in deinem neuen Job sitzt du ja als Vorstand. Weiter oben. Sitzt du nicht mehr hier, ja? Nee, ich hab Zeig mir gedacht, doch mal deinen neuen Arbeitsplatz, weil das hier ist ja nicht mehr deiner. Jetzt guckst du das Spiel lieber von oben oder von unten? Also in letzter Zeit habe ich gedacht, ich würde auch mal gerne wieder so von der Bank aus schauen. Ja, da lernt man auch so einiges, wie es so zugeht, Trainer, Mannschaft und so. Ja, nicht uninteressant. Schon sehr weit oben, oder? Ja, hat auch seinen Charme. Wenn man so einen Weitblick hat, sind wir ja gleich beim interessanten Thema an. Weitblick hat ein bisschen was mit Strategie zu tun, in die Ferne zu schauen, was passiert in Zukunft. Transformation ist ja auch bei euch ein großer Begriff. Großes Schlagwort. Ja, wie bekommt ihr das hin? Was sind da für euch die Herausforderungen? Bei uns sprechen wir so von den großen Brüchen. Ne? Du musst schon ein paar echte Brüche machen. Also wenn ich bei Audi schaue, weißt du, wir haben den TT, wir haben den R8. Das sind die Ikonen, die Marke Quattro, die Marke geprägt haben über viele, viele Jahrzehnte. Und wir sagen, du kannst jetzt nicht einfach wieder einen Nachfolger machen. Viele fragen mich, R8 jetzt, wann kommt der Nachfolger vom R8? Und wir versuchen dann immer das Bild zu bringen, die Ikonen der Vergangenheit sind nicht die gleichen Ikonen der Zukunft, sondern du musst diese Ikonen ja in die Zukunft überführen und dann kommt was anderes raus. Das ist dann kein R8, die nächste Generation. Dafür kommt jetzt ein e-tron GT, der erste vollelektrische Supersportwagen von Audi.
Und so, glaube ich, müsst ihr ja auch transformieren. Wahrscheinlich Ikonen aus der Vergangenheit, aber in die Zukunft bringen. Und das ist ja wahrscheinlich mehr als nur eine Liga, oder? Natürlich. Bei uns stellt sich ja die Frage, wir haben ja ein sehr unterschiedliches Publikum, auch was Fußball sich anschaut. Und wir haben ja eine jüngere Generation, die heute so viele Möglichkeiten hat, die heute da muss ich nicht mehr ins Stadion gehen oder ich will mir jetzt nicht mehr 90 Minuten Fußball anschauen. Ich kann das auch, ich habe da viele andere Möglichkeiten. Das hat man schon oft gesagt, ist denn die Konkurrenz in Zukunft auch für einen Fußballclub, sind es weiterhin die anderen Bundesligamannschaften, sind es die europäischen Spitzenteams oder haben wir nicht ganz andere Konkurrenz? In der digitalen Welt ist es nicht Netflix, die unsere Konkurrenz um die Aufmerksamkeit der jungen Leute ist. Im Kern geht es ja bei all unseren Überlegungen geht es im Kern immer darum, wie können wir weiterhin sicherstellen, dass wir hier unten eine Top-Mannschaft hinstellen können, die die Zuschauer in den Bann zieht, die unterhält. Heute geht es nicht mehr darum, nur noch zu gewinnen. Kaltes Gewinnen ist nicht spannend genug. Es geht um das Wie, es geht auch in Zukunft natürlich um den Unterhaltungsfaktor, der sehr, sehr wichtig ist. Und ich glaube, dann wird es uns auch gelingen, da bin ich felsenfest davon überzeugt, auch in diesem Jahrzehnt weiterhin so erfolgreich zu bleiben. Ich glaube, ist ja nicht ganz so einfach. Wir sind 8-mal in Folge jetzt Deutscher Meister geworden. Wir haben auch in dem Jahrzehnt 2-mal die Champions League gewonnen. Das ist schon mal, das ist eine Vorgabe. Ich glaube, das ist Bayern München. Bayern München, das ist so ein bisschen auch das Mir san mir. Bayern München ruht sich darauf nicht aus, sondern es ist einfach die Kultur dieses Clubs, immer noch einen draufzusetzen, immer sich noch weiterzuentwickeln. Mit den Audianern genauso. Wir sprechen ja von uns als Audianer und das hat mich echt berührt, als ich zu Audi gekommen bin, dass das so ein starker Zusammenhalt war, dass das super wertvoll ist. Ne? Wir sind Audi und das wird wirklich gelebt und das ist, glaube ich, auch gerade in dieser Transformation eine unglaubliche Kraft, einen unheimlichen Asset, wie man sagt, weil du weißt, du hast die Mannschaft zusammen und du weißt, diese Mannschaft will zusammen nach vorne gehen, die will Vorsprung leben, jetzt, wie wir es verwenden. Und das ist, glaube ich, schon, das ist eigentlich ein sehr befriedigendes Gefühl, wenn man das schaffen kann, ein Team so zu bewegen, gemeinsam in die Zukunft zu gehen, gemeinsam die Zukunft zu gestalten. Also dieser Gestaltungsaspekt, und du gestaltest jetzt auch mit deinem Team ganz wesentliche Schritte für den bestehenden Erfolg von FCB. Und ich glaube, das ist schon was einem als Vorstand wahnsinnig viel Kraft gibt und Energie gibt, das gemeinsam mit dem Team machen zu können. Das ist genau der Punkt. Wird ja dann häufig oft gefragt, wo nimmt man seine Motivation her oder was? Wo nimmt man auch seine Zufriedenheit her? Früher war das relativ einfach. Ja, wenn du gewonnen hast, dann hast du dich gut gefühlt. Heute ist das alles, hat sich vieles verändert. Heute ziehe ich meine Energie oder auch mein Wohlfühlen eben aus der Entwicklung von anderen auch. Wenn ich sehe, ein Team hat sich weiterentwickelt, ist einen Schritt weitergekommen, dann gibt mir das persönlich ein gutes Gefühl. Und ich glaube, das ist ja auch Leadership. Leadership bedeutet ja im Grunde natürlich ein Ziel irgendwo vorzugeben, dann aber auch die Leute zu befähigen, dass sie dieses Ziel erreichen können. Also das zwischen Manager und Leader. Ja, genau, das Umfeld auch stark zu machen. Ich glaube, das ist so die Kernaufgabe auch von Leadership. Nicht immer einfach. Viel Energie drin, ja, aber es ist es wert. Ne? Es ist sehr befriedigend, das zu machen. Kalt hier, ne? Du, super. Ich glaube, also erstmal vielen Dank für deine Zeit. Danke auch. Das hat Spaß gemacht, toller super. Input. Toll, ja. Und ich bin mir sicher, da wirst du viele Audianer glücklich machen. Machen wir einen Deal. Sehr gut. Prima. Du, dann packen wir es und ziehen uns was Wärmeres rein, oder? Ja, so, da kann es schon kalt werden hier. Müssen wir mal drüber nachdenken. Ja, Betonboden. Du, wie wär's mit Fußbodenheizung im Fußballstadion? Das fände ich eine echte Alternative. Anbieten. Ja, super. Du, jetzt musst du da rumgehen und ich gehe hier rum. Okay. Schauen wir mal. Gut, dass ihr genug Platz habt.